Bonjour, Madame, grüß die Familie und natürlich alle Freunde von der Ranger in Danger. Heute eine neue Folge Perlsatire rund um die Welt, von die stillste Örtchen der Welt. Und ich bin Jean de Provence und präsentiere Ihnen heute eine Folge aus Gute Nachbarland von die Deutschland, eine Folge aus die Frankreich. Ja, Frankreich, Land von die Tour d'Eifel, Land von die Rotwein, Land von die Baguette und auch Land von die guten Käse, aber vor allem auch Land von die Mode und von die guten Gerüche. Und deshalb hat Jean de Provence hier keine Malerpinsel in seiner Tasche, sondern unsere Bärensack hier aus Frankreich, eine französische kleine Stinktier. Eigentlich, man sagt gar nicht Stinktier, in Deutschland vielleicht schon, eigentlich ist er eine Skunk. Eine Skunk und hat er eine deutsche Name, obwohl wir hier zu Gast sind auf die stille Örtchen in Frankreich. Es ist unser Bärensacktier Axel Schweiß. Und normalerweise auch hier hat er seinen kleinen Lieblingsplatz. Und mein Lieblingsplatz, das sehen Sie hier, ist hier in meinem kleinen Ortschaft. Wir wollen heute zusammen mit Le Axel Schweiß einige tolle Gerüche erkennen und das wird Jean de Provence machen mit seinen feinen Näschen und Unterstützung bekommen von der Axel Schweiß. Stimmt hier ansonsten, genau wie ich heute, in ihr schwarz-weiß gefärbt. Und das sorgt natürlich dafür, großer Farbkontrast und Feinde sagen, ich habe Angst vor Le Axel. Wir starten direkt mit unserer ersten kleinen Probe. Ich natürlich darf es nicht sehen, in Frankreich auch immer viele Herzchen am Start, ist ja auch das Land von der Liebe. Wir setzen also unsere blinde Brille auf, nur Axel kann es sehen, kann mir geben von den kleinen Tipps. Und wir holen unsere erste kleine Spezialität mal hier hervor. Schön angerichtet hier vor meiner Assistenz. Und ich als Jean de Provence muss meine Nase immer tief reinstecken in die Produkte. Und, oh, ich rieche hier, es riecht eine Mischung aus ein bisschen lecker, aber auch eine Mischung aus ein bisschen komisch. Wir können mal gucken, einen Tasttest. Ich habe schon eine Idee, Tasttest ist ein bisschen geschummelt, aber das kennen wir in Frankreich ja auch. Wir sind ja auch das Land von der Franck Ribéry und Les Zinedine Zidane. Und ich habe gerochen, sehr würzig im Aroma, aber auch ein bisschen faulig. Ich glaube, wir haben hier original französischen, ich schmeiße auch mal rein, original französischen Stinkekäse. Und ja, so ist es auch. Oh, ein bisschen angeschimmelt, wie Sie hier sehen schon. Verschiedenste Sorten, aber würzig im Geschmack. Und genauso würzig ist auch unser kleiner Axel, wenn er auf Feindeabwehr geht, sind ihre Verströmen einen Geruch, da sagen viele, ist so wie eine Mischung aus dem Knoblauch, aber auch ein bisschen das verbranntes Gummi und Schwefel plus verfaute Eier. So viel habe ich hier nicht gerochen, obwohl auch diese schimmelige Konsistenz geht langsam in meine feine Näschen über. Dieser Geruch wird versprüht aus zwei Drüsen hier im Analbereich. Als Bärensacktier nicht so klar zu erkennen, ist aber auch besser für alle Kunden. Unser Axel wird immer ganz gut gebadet. Viele sagen auch immer, Axel, der sieht ja ein bisschen aus wie ein kleiner Dachs von die Honig. Es gibt auch einen Honigdachs in die Bärensacktiere-Gehege, aber hier sehen wir ganz anderes gestaltet und vor allem dieses offensiv aufgerichtete Schwänzchen ist bei Axel Schweiß natürlich prädestiniert. Wenn es aggressiv wird, stampft es zuerst mit seinen Füßen auf, warnt den Gegner, präsentiert die Analdrüsen und wenn dann auch noch alles nicht hilft, dann geht er sogar, aber das macht jede Art von Stinktier, in eine sogenannte Kopfstand, macht eine Handstand und das mache ich jetzt hier nicht, wer weiß wo ich lande, und versprüht dieses Sekret bis zu 6 Meter Weite, sagen manche. Da muss das sogar sein, ein sehr großes Stinktier. Aber 1 bis 2 Meter schafft jedes Stinktier. Nur der Bärensack, der ist da besser gestaltet. Ich setze die Brille wieder auf. Wir kommen zu Duft Nummer 2. Es ist nicht jedes essbar, wurde mir hier gesagt. Duft Nummer 2. Auch wieder auf unserer schönen Teller von die Ville Rosé. Präsentiert von Le Axel Schweiß. Duft Nummer 2. Und ich stecke meine Nase wieder tief hinein. Muss ein bisschen weinen. Schon abgenommen, muss ein bisschen weinen, aber natürlich, wir haben hier die verfaulte französische Zwiebel. Das ist auch keine Problem zu erkennen. Für Le Jean de Provence, da nehmen Sie auch eine herzhafte Stück. Zur Neutralisation von die Käse, das war eine Sahne. Zur Neutralisation von die Käse, die blinde Brille fällt wieder runter. Schon 2 Gerüche erkannt.
Und mehr als zwei gibt es natürlich auch von den Berserktiere, denn Axel Schweiß hat eine große Bruder, ich nenne ihn immer Le Pepe Le Peau, ist ein typischer französischer Name für ein Stinktier. Und Le Pepe Le Peau ist auch ein Stinktier, kommt auch vor in die Bugs Bunny und ist da verliebt in eine schwarz-weiße Auskatze. Denn die Franzosen auch immer ein bisschen flirty sind. Axel nicht ganz so flirty, Pepe Le Peau in groß natürlich dann schon eher. Und dann haben wir auch noch eine ganz kleine Bruder, das ist so eine Mischung aus Le Frankreich und Le Allemand. Und der kleine Bruder, den gibt es auch als Schlüsselanhänger, wirklich als geschlüpftes Minitier. Und dieser Theo heißt Theodorant. Ist also eine Mischung aus Franzose und Deutsche und auch sehr anhänglich als Schlüsselanhänger. Ansonsten also dieses Stinktier in verschiedenen Evolutionsstadien bei uns in der Shop. Ja, wir machen weiter mit unserer nächsten Duft. Unsere nächste Duft präsentiert von Le Axel Schweiß. Haben wir hier einen Teller, wirklich schon ein bisschen schwerer an. Und stecken unsere Nase hinein. Oh, das ist ganz weich und riecht wie meine letzte Sportunterrichtsstunde. Also, riecht er ein bisschen wie Schweiß, muss ich sagen. Ein bisschen Käse ist auch drin, aber ist eine sehr weiche Duft, ist eine sehr weiche Konsistenz. Da darf ausnahmsweise Axel auch mal daran riechen und ich ihn auch mal fühlen hier. Das ist, ich würde sagen, ist da vielleicht eine alte Duschtuch, wo hat die ganze Mannschaft von FC Bordeaux drin abgetrocknet. Ach, aber es ist sogar meine alte Sportsocke vom letzten Bimsis-Video haben Sie vielleicht gesehen, alte Sportsocke geht raus hier. Die haben wir nicht ganz erkannt, diese Duft. Naja, auch eine Chance de Provence ist hier ein bisschen fehlbar, aber wir haben ja zum Finale noch eine schöne Abschlussduft, wie immer als Highlight. Und das will auch erklären, warum Le Axel hat ein bisschen diese braune Nase. Denn es gibt auch Stinktiere, heißen Ferkelskunks. Ihre kennt man immer an die rosa Näschen. Dann gibt es Le Fleckenskunk, sieht ein bisschen so aus wie ich, mit kleinen Punkten am Körper. Unser Axel ist aber weder Ferkel noch Fleckenskunk und auch kein asiatischer Stinkdachs. Auch diese Art es gibt, wie gesagt, nicht der Honigdachs, sondern Stinkdachs. Und die größte Art von dem Stinktier ist immer der Streifenskunk. Hier sehen wir schöne Streifen, sehen wir auch in meinem Gesicht. Und als Streifenskunk, unsere letzte Präsentation, hat er gesagt, etwas ganz Besonderes, womit man weiß, warum der Axel hat diese braune Näschen. Wollen wir mal nachgucken, was wir jetzt haben? Axel, wir sind ganz gespannt. Haben wir eine große Teller von Frédéric aus der Provence? Eine große Teller, fühlt sich bon an, fühlt sich sehr weich an, auch wenn ich das noch gar nicht durfte. Und stecken wir unsere Näschen hier rein. Gucken wir, was wir hier haben. Oh, Axel ist runtergefallen, aber holen wir gleich wieder. Und mal in den Nase reingesteckt. Oh, das riecht. Das war ein bisschen weich. Und ich kann denken, bin hier schon auf die stille Örtchen. Weiß nicht, es ist vielleicht auch eine Tonhose mit ein bisschen Inhalt, aber riecht auch ein bisschen süßlich. Wer weiß schon, der Provence gibt hier auch eine Windel von Le Baby. Und, ach, recht, eine Windel von Le Baby. Aber das müssen wir vielleicht auch gleich mal sagen. Diese Folge hat auch völlig jetzt nicht so sehr geschadet an meinem Bart. Hatten wir wirklich tolle Gerüche, die erkannt haben. Wer nicht so auf Gerüche steht, der badet ein bisschen öfter mit unserer Axel oder holt sich gleich Le Theodorant. Ist auch immer ein schönes Tier, verschenkt mit einer feinen Duft aus Le Frankreich. Und ich würde sagen, heutige Reise um die Welt ist beendet. Bonjour, Madame und Monsieur, und bis zur nächsten Folge von Le Ranger in Danger. Bye bye.